Mist, jetzt sin mer im Castle von Mutter Holle. Do kumm ich net ui. Radl. Oh Gott, schon wieder. Ein Haken. Und ich würd mal sagen, ein Kissen, oder? Und selbstverständlich fehlt da was. Candle. Da fehlt mir ein Seil. Wart einmal, der Gürtel. Also selbstverständlich. Im Kissen rutscht mer die Treppen runter. Eine Strickleiter. Was mit dir? Den muss ich wieder schmelzen. Aha, da bist du. Wenn ich Glück hab. Pass auf, ich sag einmal. Da geht's weiter. Mit einem Rätsel. Oder net? Seil krieg ich grad. Das Seilhaken. Mit dem Seilhaken. Scheiße, was sucht dann? Da hinten. Oh Gott, da geht nix. Mein Gott, schön. Wenn ich gleich gesagt hätt. Die Kerze. Allerdings eine von drei. Mir fehlen nur zwei. Ach so, schön, jetzt geht's. Ja, gut. So, un da hammer jetzt. Ein Rätsel. Ach so, wie soll ich zusammensetzen, schön? Dreieck. So, da spricht er. Wo hammer des da? Oh Gott, schön, alles von vorn. Des heißt, des muss ich in einem Zug durchmache. Pass auf, einmal des Große. Ja gut, halb so tragisch. Ein Schlüssel. Grad die Frage. Wo war denn da ein Schloss? Hat irgendwo ein Schloss gesehen? Des war die Kerzennummer. Aber ein Schloss. Da drunten irgendwo. Na gut, geht des so. Wenn du einbreche kannst. I thought you were smarter, Mother Holle. Who would leave a powerful artifact like Snow White's tiara unguarded? Now, sweet dreams. Mother Holle will sleep forever. Now I'll take the tiara and begin the ritual to eliminate Christmas from Fairy Tale World. Let's go, my love. Ja, ich seh schon. Ein gescheiter Hund, der Rumpel. Alter, Frau Holle, die pennt da. Da is der Reichtum. Da is ein Schloss. Magic Fire. Drachenzahn. Moment, was sagt der Spiegel? Don't worry, there's a way to save Mother Holle. One of the artifacts in her castle will help. Unfortunately, I don't know which one. But I do know how to melt that ice wall. A fiery sword should do it. Here, take this as well. Fecher, das is wanders. So, sie pennt. Flascherl. Zwoite Kerzen. Den Spiegel richten? Oh Gott. Magisches Feuer. Salamanderleder. Oh. Ganz was Besonderes. So, dann fehlen mir nur zwei Zutaten. Was geht denn do? Er spricht da unten. Ja und? Ach so. Living Water. Ja Mann, was hab ich ganz? Ich steh schon wieder auf dem Schlauch, gell? Natürlich, selbstverständlich. Mit dem Fecher. Das Emblem. Das benötige ich. Da irgendwo, seht ihr das? Ja gut, da is. Und Kerze Nummer 3. Und das kriegt jetzt Frau Holle, oder wie? Damit sie wieder munter wird. Vielleicht aber nicht. Die steht nicht auf Selbstgebrautes. Alter, wer ist denn die Kerzennummer? Und da such ich jetzt die Sternzeichen der Grundgütiger. Da müssen die zusammenbeißen, oder wie? Pass auf. Der Skorpion, den krieg ich noch hin. Wenn ich Glück hab. So, das war der Skorpion. Capricorn. Oh Gott, ich find nix mehr. Wart einmal, das da. Waren zwei uff einmal. Der Leo. Kann ja grad der Löwe sein. Der muss alle Dinge grad noch finden. Wart einmal, die Hamperer. Das dürfte Taurus sein, oder? Tät ich sagen. Jawohl. Dann haben wir da links noch sechs Stück. Das waren die Zwillinge. Wart einmal, der Löwe, da ist er. Vorbei, scheiß drauf. Lös auf. Was sagt er? Der wollt mich nicht lösen? Wollt eigentlich mehr auflösen, weil's lästig ist. Ich mein, finden tust du schon. Oh Gott, der löst mir's nicht auf, du. Ich muss diesen Scheiß suchen. Der is Widder. Dort is Luder. Der Krebs. So, dann fehlen mer grad zwo. Wie schaut's aus? Hast du en Vorschlag für mich? Der Fisch. Ja gut, ich glaub, da hätt dann spätestens ausgehackt. Mei, ich hab nimmer gefunden. Und die Linte. Die Waage. Oh Gott, wir haben's. Ja gut, war halt schwer, gell? Aber lästig. Der Sternenstaub. Den brauch ich doch net.